Es ist eine Honda CBR 600 RR PC 37. Moin Leute, heute gibt es mal ein anderes Video. Schön, dass ihr eingeschaltet habt. Ich habe euch auf Instagram gefragt, was ihr gerne wissen wollt. Ich stelle euch heute mein Motorrad vor. Ich würde gar nicht lang rumlabern. Wir sehen uns gleich bei meinem Motorrad. Ich fahre einen gemütlichen Ort, wo wir dann ein bisschen quatschen können. Da sind wir auch schon. Auf dem Bike unterwegs wieder. Ja, ich muss erstmal ein bisschen aus der Stadt rausfahren. Ich suche uns jetzt einen gemütlichen Ort, an dem ich euch in Ruhe das Bike ein bisschen zeigen kann. Für die 3 Zuschauer, die hier zuschauen. Spaß. Ich habe mittlerweile 17 Abonnenten. Und dann erzähle ich euch auch, was ich schon gemacht habe an dem Bike und was ich noch vorhabe in der Zukunft mit dem Bike. Kann man da durchfahren? Ja, geht schon, oder? Kommt man schon durch. Ja, easy. Da sieht es doch ganz gemütlich aus. Ich mach's die mal aus. Später gibt es noch einen kleinen Soundcheck. Es ist eine Honda CBR 600 RR PC 37 Facelift Modell. Das sieht man hier, sieht es ein bisschen anders aus bei dem Facelift Modell als bei dem normalen Modell. Ich habe das Ding gekauft vor ungefähr einem Jahr. Seitdem eigentlich keine Probleme gehabt. Service muss jetzt noch gemacht werden von dem Bike. Boah Leute, ohne Witz. Morgen eine fette Lungenentzündung am Start. Was habe ich gemacht? Ich habe das Ding selber foliert. Es ist auch nicht so gut geworden. Ich kann euch das mal zeigen. Hier sieht man, dass es selber foliert ist an solchen Stellen. Oder leider habe ich hier mit dem Cuttermesser zu fest aufgedrückt. Deswegen ist hier die Folie gerissen. Oder hier solche Sachen. Ich habe die Kanten umgelegt. Habe das da damals drin gehabt und es hat es leider rausgedrückt. Ihr glaubt gar nicht. Ich hab das Teil 20 Stunden ungelogen foliert. Es war ein Affentheater, das Ding zu folieren. Ich muss noch ein paar Sachen verbessern. Hier, es sieht wirklich hässlich aus, aber es ist halt einfach so. Ich werde das Ganze noch schwarz auslackieren und die Folie hier schön abschneiden, dass sozusagen hier das Grau ist, hier schwarz. Ich wollte Wiedererkennungsmerkmal haben. Ich habe die Spiegel abgemacht und habe mir Lenkerspiegel dran gemacht. Ich hatte 2 dran, aber das Problem ist, er ist hier angegangen und immer wenn ich Gas gegeben habe, hat sich der Spiegel leicht mitgedreht. Durch das ganze Hin- und Herdrehen bin ich mit 200 auf der Autobahn gefahren und das Ding hing auf einmal irgendwie so schlackernd darum. Ich dachte, jetzt fliegt es gleich dem Hintermann in die Front rein vom Auto. Ist zum Glück nicht passiert. Wenn ich was mache, mache ich selber. Weil, ja, für das Bike, glaube ich, lohnt es sich einfach nicht mehr, zu viel Geld auszugeben. Was ich auch noch machen muss, das mache ich jetzt demnächst. Erstens, den habe ich oben hinkleben müssen für den TÜV. Sonst hätten sie mir keinen TÜV gegeben. Und die Blinker sind hier richtig hässlich drinnen. Ich baue die Heckverkleidung noch ab und mache die hier fest und lege 2 Kabel nur zu den Blinker nach unten, weil jetzt sind hier die Relais drin und alles. Es sieht extrem beschissen aus. Jetzt gibt es noch eine kleine Soundprobe. Seid ihr bereit? Von dem Winkel, das sieht schon sexy aus. Aber was ich halt an dem Bike echt feiere, ist, dass der Auspuff hier hinten rauskommt. Kann man schon lassen. Hallo Baby. Okay, das war keine gute Idee. Vielen Dank, dass ihr eingeschaltet habt. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen, dass mein Bike euch auch ein bisschen gefallen hat. Ihr könnt gerne Anregungen für Videos in die Kommentare schreiben. Ich freue mich drüber. Das Wichtigste ist aber, dass ihr mir ein Abo da lasst. Ich würde mich da extrem drüber freuen. Wir sehen uns beim nächsten Video. Macht es gut. Ich wünsche euch was. Euer Bamjo. Und bleibt gesund, Leute. A few moments later. Ha ha ha.